Ich bin der, für den alle Gefahren ausdrücklich aufgespart sind. Großer Gott Sancho, ein Rieser! Sei bereit zu sterben! Ich bin Don Quixote, der Mancha. Es ist er, Herr Otto! Ich verstehe keinen Spaß! Und Schnitt, sehr gute Arbeit. Estaba qui dios años, asia una película pequeña. Nein, nein, du bist wütend, das Mädchen ist in Gefahr. Du bist Don Quixote. No, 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 no! Ihr seid sicher bei meinem Ratten! Ach, Knappen! Ich bin Don Quixote. Es hat sich alles geändert seit deinem Film, Tobi. Der alte Mann, der Don Quixote gespielt hat, ist er noch im Leben? Wollen Sie zu Don Quixote de la Mancha? Unbedingt. Sancho? Du verrückter Power! Denkst du, du kannst dich von mir verstecken? Auf uns beide warten große Abenteuer. Don Quixote de la Mancha! Lasst es wieder aufleben, das edle Rittertum! Das hab ich geschrieben! Blasphemie! Unser lieber Gott im Himmel hat mich hergebracht! Darf ich lesen? Ein Bauer wie du kann doch nicht lesen! Ich lese vor und du siehst dir die Bilderchen an. Er glaubt jetzt wirklich, er sei Don Quixote. Das wird ein Spaß. Er ist ein Irrer! Sancho! Deine Abenteuer sind großartig! Ihr habt von meinen Heldentaten gelesen? Das ganze Castell ist in Bücher! Du hast mir versprochen, ich bekomme eine Rolle. Du bekommst eine Rolle, du wirst der Star. Die bin ich, Sancho, und du bist nicht Don Quixote. Mann, du bist tot! Versuch dich an den Plot zu halten. Es gibt einen Plot? Der braucht ständige Bespaßung. Ich befehle euch, meinen Knappen freizulassen. Ich hab nichts damit zu tun. Warum muss ich immer alles um dich drehen, Sancho? Ich, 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 ich. Ich, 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 ich,, ich, ich, die sind drin. Ich, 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 ich,